Ich bin noch nie bei jemandem mehr gelaufen. Die größte Sehenswürdigkeit der Hygiene. Sag mal, Schätzchen, hast du meine Flutkaffee? Sie kommen! Sie kommen! Ich fiel zu Hause. Ich hatte eine Farm in Afrika. Und meine Männer! Ich habe ständig gehört, dass in der Sekunde bevor du stirbst, dein ganzes Leben... Ich habe ständig gehört, dass in der Sekunde bevor du stirbst, dein ganzes Leben,